Pass auf, Dog Nummer 6. Das Tagesgericht. Mache mer das mal. Rindfleisch mit Kartoffeln. Bringt mehr Kohle ei. Caprese do oben. Und die anderen zwei, also, wart einmal. Muss ich jetzt machen. Bombe bestellen. What do you need? Der Großmarkt Plus, ja, das is ja. Gibt ja bessere. Aber erstmal einfach. Da gibt's Prozente, das is ja. Kauf ich durch. Supermarket. Pass auf, wir benötigen vier. Mach fünf. Da mach ich drei. Da auch drei. Wobei, zwei. Zwei hab ich auf Lager. Und mit den Prozenten krieg ich 2,32 €. Respekt. Dann mach ich das. I do the rounds of the suppliers and then deliver to you. Chefin, schick dich. Zum Mischen. Warmhalteplatte. Aber umbauen kann ich da nicht, oder wie? Scheiße, können wir nicht. Fräulein Max, etwas Beeilung, wenn ich bitten darf. There's your order. Jawohl. So, wir brauchen zweimal Fisch. Das war das Fleisch. Pass auf, 13 Dog, mehr passen, gell? Bumm, wir können loslegen. Aber wenn du das jeden Tag machen musst, dann wird's ein bissel lästig. Schau mal meine Rezepte. Die Pasta. Die Sommersuppe. Die würd ich ausprobieren. Jetzt mal die Suppen. Überraschender Besuch, wer kommt denn? Was ist für ein Depp? Komm gleich, komm gleich. Bin beschäftigt. Rein dafür. Thymian, Minze, Gurken, gelbe Rüben, Orangen. Mehr nicht, oder wie? Karottensaft, moin das. Haben wir einen Mixer? Steckt do en Mixer? En Mixer. 有个滚水，有没有？Scheiße. Tut net. Ohne Mixer geht doch nix. Der Mixer. Wann kriegen mer den? Wollen mer des? Oder muss ich den kaufen? Moment, wo ich mein Büro gewesen? Kumpel, bin beschäftigt. Komm gleich. Da, Mixer. Ja, kann ich denn en Mixer kaufen? Schaut nix aus. Logo. Schweinshaxen, jawohl. Du, wart emal. Mixer. Der Katalog, da gibt's en. Und da kann ich mir den anderen Krempel kaufen. Da is der Mixer. 60 Dollar. Ja gut, heftig, oder? Muss ein bissel investieren. Nein, Mann, hab noch keine Zeit. Ich wollt ein bissel mixen. Gehn mer da rum. Ja, wart emal. Ja, die Nummer. Pass auf, Mixer. Pass auf, erst mal die Orangen, oder wie? Wart mal. Das war der Saft. Die geb ich rum, dann mal pürieren. Wart mal, nutzen, mit was denn? Irgendwas möcht er. Bissel Salz. Basilikum. Was spricht er? Mehr davon. Was sagt er jetzt? Perfekt. Weiter geht's. Pass auf, den Saft hab ich. Ja, der Depp wart immer noch. Zum Kühlen. Backblech. Und die. Mein Backblech. Da hier, nein. Was hot er da drin? Ja, pass auf. Orangensaft hammer. Karottensaft hammer. Gewürz hammer aa. Arbeitsfläche zum Mischen. Also. Dann kriegen wir sie. Das is mal richtig. So, wir benötigen zweimal Saft, Minze und Thymian. Und auf geht's. Im Gange. Dauert so lang, oder wie? Und das schmeckt. Gurkenscheiben, warte mal. Verspätung, wer denn? Moment, Gurken schneiden wir da. Das waren die Gurken. So, das da. Dauert ewig, oder wie? Kumpel, komm, da hab ich Zeit. Meine Suppen dauert noch. Was möchtest du? Hab ich eben nicht Konkurrenz. Der Hippolyt. So heißt der Depp. Anfragen von Charakteren. Eine neue Herausforderung, das ist auch noch. Wo sieht man die? So, meine Suppe braucht noch. Ich glaub, die muss noch ein bissel ziehen. Kann ich eigentlich jetzt wieder vorkochen, oder wie? Bis später. Wo springt der durch nicht? Seine Herausforderung. Anfragenfenster, wo soll das sein? Seht ihr das? Ich seh nix. Neu. Also das da. Die Pinnwand. Übung macht den Meister. Und da liebe die siebenmal Karottensaft. Tatsächlich. Komm, das krieg ich hin. Wie geht das? Auswendig kann ich's nicht. Meine Suppe. Passt, oder? Die kann ich kalt stellen, oder? Der Kasimir putzt schon wieder. Super. We need your help if we are to perform at our best. Und wir sollten vielleicht, warte mal, vorschnippeln. Wobei, warte mal. Der Platz. Also ein bissel blöd, gell? Ja, wir gehen nur rein. Wollen wir das? Der Karottensaft. Den, wenn ich gleich mach. Kasim, du sollst ein bissel. Der Rabauke. You know, it's not just the food that makes a restaurant successful. So, den Krempel schnell mal her. Etwas Mozzarella. Also geht noch. Pass auf, die gebe ich rum. Bitte sind wir haben. Wollen wir auch die. Da sind wir. Kann ich mehr platzieren? Nicht, gell? Alle kann ich nicht reinschütten. Mehr Basilikum. Passt schon. Aber siebenmal, das dauert ein bissel. Aber muss ich jetzt mal salzen, oder wie? Scheiß drauf. War ich grad bei der Suppen. Es ist zumindest nicht der schnellste Mixer, gell? Muss ich zugeben. Leute, wisst ihr, zu wünschen übrig. So, des war Saft Nummer 3. Eine Plagerei is des, wenn du mich fragst. Ich mix do wie en Dammischer. Nummer 4, drei hammer noch. Buam, durchhalten. So, do sin mer jetzt bei fünf, oder? Zwo noch. Und festhalten, einer noch. Da hammer ja mal gut gemixt. Zumindest wissen mer, der Mixer geht. We have a solid foundation here, but we shouldn't get complacent. Kasim, nix denke. Mir sin schon do. Abholen. Wie geht des? Zeit bis Ablauf, ein Tag. Scheiße, Mann. What are you gonna cook today? Des is Max. Halt du was ab. Schaut nix aus. Okay, just let me know if you need anything. Da hab ich jede Menge Saft dabei. Na gut. Bleib ruhig so. Bumm, mir machen auf. Tag Nummer 6, kann durchstarten. Mein Inventar is wieder leer. Geht in die Taschen. Meine Suppe, achso, die hätt ich noch zubereiten sollen, gell? Ich Depp. Geht des noch? Ja, geht nimmer schön. New order. Filet, oh Gott, ich hab mich nicht vorbereitet. Ich Depp, hab die ganze Zeit Suppen gemacht. War der Suppenbanscher. Pass auf. Filet brauchen mer. Pass auf, Suppen weg. Ich mein, ich stirb mich. Dann brauchen mer Mehl. Wart emal. Schneiden mer aa noch. Weil ich grad dabei bin. So, eine Pfanne. So, dann wirf ich gleich mal das Steak rein. Was sagt er? Passt. Auf kleiner Stufe, gell? Geht die schon mal. Derweil könne mer melieren. Scheiße, Bohnen brauch ich eh noch. Die grünen Bohnen. Komm, das heißt, wir müssen mehr vorkochen. Erspart mir den Ärger. Steak muss gleich gewendet werden. Komm her, du. Das darf man mal wenden. Die drüber dazu. Da müssen wir noch ein bissel frittieren. So, platzieren. Was sagt das Steak? Aa gleich fertig. Pass auf, was hab ich da noch gebraucht? Da muss ich grad nachrichten, oder? Hätt ich gesagt. Fritteuse, bissel Beeilung. Wobei, ich glaub, ich hätt das Steak länger braten sollen. Drauf geschissen. A plus, passt. Raus damit. Pfannen hab ich genug, oder? Gingen mir die Pfannen aus? Normal net. Da halt ma ein bissel ein, gell? Damit es vorwärts geht. Ein Butter drüber. Bohnen hab ich da hinten. Die sperren wir ab. Die Sitzung dauert ein bissel, gell? Ronny, kimm scho. Kann ich nit weiter, oder wie? Wart mal, Bohnen. Sehr fix, wie krieg ich die Bohnen raus? Mann, Geduld, kimmt jo. Dafür schmeckt's umso besser. Einen Wissenspunkt erhalten, jawohl. I'll take that. Komm, gehst du, wer ist doch? Das ist ein Typ, oder wie? Die Frage, was möcht er dann? Möcht er Steak haben? Calabrese war beim liebsten. Hab ich vorbereitet. Wobei nicht ganz. Mir die Soße herrichten. Ich schätze mal. Lucky, was sagst denn? New ticket. Scheiße, Seelachs. Oder Seezunge. Nochmal Seezunge. Heftig. So, melieren wie ein Profi. Eine saubere Pfanne. Die sperren wir ab. Der dauert noch. Bohnen. Ja, Seelachs, jawohl. Freunde, das war schnell. Dem kann ich sich nicht beklagen. Was sagt er dann? Hast du damit? Thanks, Chef. Gaetano, so heißt er. Münzen und treue Gäste. 50, jawohl. Und Stufe 5 hab ich erreicht. Immer wieder eine Gaumenfreude. Jawohl. Ja gut, da geht nix mehr. Werd ich als nächstes jetzt mal meine Suppen lernen.